Okay, warte, wir machen selber ein Gedicht, okay? Ja, ja, okay, wir singen. Charlie, nein. Der war super. Nein, wir machen irgendwas mit Holstein, Mann. Advent, Advent. Sag ich Thomas Sehne, wünsche euch schöne Weihnachten. Nur ich, nein. Zwei Sätze können wir schnell reimen, oder nicht? Nee. Wir wünschen euch allen da draußen frohe Weihnachten, besinnliche... Oh, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Okay. Einigen wir uns darauf, dass wir uns jetzt nicht unterbrechen werden, okay. Egal was wir außer sagen. Außer du machst es zu schlecht. Was rennt ihr auf Weihnachten? Warte kurz. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Ja, dreimal und einmal. Liebe Fans von Holstein Kiel. Warte, okay, nochmal. Liebe Fans von Holstein Kiel. Okay. Okay. Wir können auch sagen, dieses Jahr ging auf und ab. Muss ich mach denken, gar wann, nichts. Wann du mich unterbrechen willst. Ich hab's gar nichts ja, gemacht. Gar nichts gemacht. Oder da haben wir schon dieses Jahr, deswegen eher nicht. Ja, okay. Nicht nur in der Geschäftsstelle, sondern auch auf dem Trainingsplatz. Ja. Sag ich doch. Dennoch hieltet ihr immer zu uns und dann auf euch trinken wir einen Punsch. Ja, jetzt hast du den Salat, jetzt hast du mich unterbrochen, jetzt weiß ich nicht, was du sagen sollst. Alle haben ein gemeinsames Ziel. Oh mein Gott. Oh shit, Alter! Boah, bist du ein bisschen aufgeregt? Wir haben was noch vorbereitet für euch. Eine kleine Band gegründet. Wir wünschen euch schöne, gesegnete Weihnachten. Genießt die Zeit mit euren Familien. Was ist mit dir? Und, wir haben unsere erste Single, die bringen wir jetzt bald raus. Und die wollten euch einmal als kostenlose Vorhörprobe, wollten wir euren Ohren das einmal kurz zeigen. Wir sind gespannt auf eure Meinung. Ist bereit. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. So, liebe Holstein-Fans, in dem Sinne wünschen wir euch ein frohes Fest, einen guten Rutsch ins neue Jahr und ich hoffe, wir sehen uns so bald wie möglich im neuen Jahr wieder. Kommt gut rein und liebe Grüße. Ja, auch von mir kann mich dann nur anschließen. Habt schöne Weihnachtstage, ich hoffe gesunde Weihnachtstage und genießt die Zeit und vielen, vielen Dank für die Unterstützung und dann sehen wir uns im neuen Jahr mit neuer Kraft und mit hoffentlich viel mehr Heimsiegen. Wir wünschen euch schöne, gesegnete Weihnachten, genießt die Zeit mit euren Familien und eine schöne Bescherung. Und wir wünschen euch ein frohes neues Jahr und wir hoffen, euch nächstes Jahr wieder im Holsteinstadion zahlreich sehen zu können. Zuletzt noch ein selbstgedichtetes Gedicht unsererseits. Nur für euch. Exklusiv. Liebe Fans von Holstein Kiel, dieses Jahr war wieder viel. Es war ein Jahr voller Auf und Abs. Nicht nur für euch, sondern auch bei uns auf dem Rasenplatz. Dennoch standet ihr immer hinter uns. Ein Hoch auf euch. Darauf trinken wir einen Punsch. Bleibt gesund und wie ihr seid und merkt euch in der Weihnachtszeit, gönnt euch was, doch nicht zu viel, denn wir alle verfolgen noch ein gemeinsames Ziel. Wir beide wünschen euch ein frohes Fest, genauso wie der ganze Rest, fast so stark wie Phil Neumanns Chest. Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten.